Er studiert Lehramt für Chemie und Deutsch. Das heißt also, er will mal Pauker werden, das macht ihn nicht unbedingt gleich sympathisch. Und erblicke ich dich da, dann schreibe ich fast so wie ein richtiger Dichter. Rücke dir dichter und hauch dir heiße Phrasen in dein Ohr, indem ich dir wie eine kleine Krabbe knabbere. Durchforst wie wahnsinnig meine wirren Gedankengänge, schlage mit schlichten Metaphern aus meinem Satzbau Bausatz über die Stränge. Ich entführe dich schon beim Kuscheln an der Hörmuschel. Denk an dich, wie ich dir locker flockig, fast so wie Kokosflocken durch dein lockiges Haar wuschel. Ich möchte dich schmecken, möchte mich jeden Morgen unter deiner Daunendecke mit deinem kecken Kuss wecken. Lass mich der Recke sein, der dich fürstlich abcheckt, der mit dir um die ganze Welt jettet, der wettet, der kenne jede Facette deiner Silhouette. Ich verpasse dir auch mal gerne ekstatische Massage vom nackten Nacken bis zum Arsch, ne? Ich möchte dich packen von den Hacken zu den Backen, möchte mich an deine knackigen Runden schmiegen, möchte mich an deinen windigen Wendungen verbiegen. Ich stehe auf deiner Matte und auf Kurvendiskussion, auf Vektor und Matrix und deren Interaktion. Ich bin dein Gigolo, dein Don Juan de Marco, nur mit Niveau. Ich möchte mit dir tauchen, Luft und Liebe rauchen an einem Ort, wo wir nichts mehr brauchen. Möchte mich kugeln und wälzen mit dir im Strandsand. Möchte ungehemmt mich mit dir unterhalten im Sandstrand. Ich möchte dich probieren, möchte dich massieren, möchte mit dir die ganz dicken Dinger probieren. Ich möchte dich sehen, möchte dich verstehen und egal wohin mit dir gehen. Danke. Das ist ein bisschen von dem, wo ich eigentlich herkomme. Ich habe ganz früher, da war ich noch jung, in den 90ern mit Rap angefangen. Mittlerweile hat sich mein Stil ein bisschen verändert. Und der nächste Text, den ich vortragen möchte, ist auch ein bisschen länger, deswegen brauche ich mein Textblatt. Der heißt Pause. Und ist stilistisch ein bisschen anders. Ich brauche meine Pause. Ich trete einen Schritt zurück, um meinen Augenblick zu verweilen, das Leben zu genießen, um über den nächsten Schritt nachzudenken, um dann zwei Schritte nach vorne zu machen, es einfach nur geschehen zu lassen. Ich brauche meine Pause von den Gedanken, die mich den ganzen Tag beschäftigen, von gestern, von vorhin, von heute, vom Jetzt, vom gedankenlos durch den Tag stolpern, von den Wahnwitzigkeiten des alltäglichen Leichtsinns, von überfüllten Köpfen, die der nächste Tropfen zum Überlaufen bringt. Ich brauche meine Pause vom Plattenteller des Lebens, mache einen Backspin, drücke auf Stopp, hebe den Tonarm, um eine neue Platte ohne Kratzer, ohne Staub, nicht ausgeleiert aufzulegen, um von vorne zu beginnen, mit einem neuen Soundtrack zum Leben, um dann im Rausch von pumpenden und pulsierenden Bässen und grellen Lichtern neu zu beginnen. Ich brauche meine Pause von Menschen, die zu viel denken, nichts sagen und proportional wenig Taten folgen lassen. Von Menschen, die zu wenig denken, nichts sagen und zu viele Taten folgen lassen. Von Menschen, die lethargisch in der Ecke sitzen, das Leben vorbeiziehen lassen, ohne mit der Wimper zu zucken, ohne auch nur einen Herzschlag daran zu verschwenden, was kommen soll. Ich brauche meine Pause von Seifenopern und Telenovelen, von mitternächtlichen Tippenquiz-Shows und Seelenstriptease im TV, von oberflächlicher Werbung für geistig tiefliegende Produkte. Ich brauche meine Pause von Handyklingeln in der Straßenbahn, von Kids, deren einziger Lebensinhalt darin zu bestehen scheint, sich Joints, Alkohol und den neuesten Klingelton von der neuesten Teenie, ich bin ein One-Hit-Wonder, Super Popstars-Band reinzuziehen. Ich brauche meine Pause von sinnlosen Floskeln und leeren Phrasen, die mir sagen, keep it real, Kopf hoch und das wird schon, denn das wird eben nichts, wenn man nichts macht und man bleibt stehen, wenn man sich nicht bewegt. Man dreht sich im Kreis, wenn alle vorwärts gehen und man selbst zurückgeht. Ich brauche meine Pause von lass uns doch Freunde sein, von 100 SMS als Liebesbeweis, eine SMS, um mit mir Schluss zu machen, von E-Mail statt Liebesbrief, von in die Augen statt Fernsehen, von den Gedanken an die große Liebe, die ich zwar kenne, aber dennoch verloren habe, die einen Teil von mir hat sterben lassen und mich trotzdem weiterhin am Leben hält. Ich brauche meine Pause von starren Bewertungssystemen und vermeintlich gesellschaftlichen Normen, die mir vorschreiben wollen, was ich bin und wer ich bin, die zu eng gefasst sind, um einen Menschen zu erkennen und die zu weit gefasst sind, um einen Menschen fassen zu können. Ich brauche meine Pause für das Leben, für die Liebe, für einen Gedanken, der noch nicht gedacht wurde, für ein Wort aus meinem Mund, für einen Blick aus deinen Augen, für einen Augenblick, für einen Moment Zeit in einer Welt, deren Zeit zu schnell verstreicht. Ich brauche meine Pause, um dich zu finden. Und ich brauche vor allem meine Pause, um mich selbst zu finden.
Ich will verdammt nochmal mein Geld zurück. Von Vater Staat, von Veranstaltungen, die das Geld nicht wert waren. Von meiner ersten großen Liebe, die meine Geschenke einfach so im Rhein versenkt hat. Denn da liegen sie jetzt wirklich gut. Ich will meinen Gedanken freien Lauf lassen, will mich von der Diktatur des Blattes befreien. Will nach den Sternen greifen, will die Welt begreifen, will frei sein. Von den Zwängen, die meinen Geist einengen. Ich will mein Leben zurück, ich will glücklich sein, will wieder Kind sein, will wieder unbeschwert sein, will an jetzt und nicht an morgen denken, und wenn ich an morgen denke, will ich nur daran denken, wann ich morgen frühestens aufstehe. Welche Tiefkühlpizza es diesmal gibt, kann ich dann immer noch entscheiden. Ich will mal nicht zur Arbeit gehen, will im Bett liegen bleiben, ich will nicht im täglichen Trott, will mein Leben genießen, will mal nicht für meine Ansichten verspottet werden, will auch mal gelobt werden. Ich will die Sonne, ich will den Regenbogen danach und den folgenden Sonnenschein, will keine Klimakatastrophen, will die globale Erdabkühlung, weil ich Hitze nicht mag, will richtige Winter mit richtigem Schnee, will rodeln, will Schneebälle schmeißen und durch den knietiefen Schneestiefeln, will im Sommer am Strand Sandburgen unter Strandpalmen bauen und warten, bis die Flut kommt und sich gegen meine Mauern aufbäumt. Ich will träumen, ich will weit weg sein, ich will tanzen, ich will singen, ich will lachen, ich will endlich frei sein. Ich will genug zu essen im Schrank und ich will ein kühles Bier am Abend und ich will, dass das jeder hat. Ich will nicht idealistisch klingen, ich will den Weltfrieden, will den Sieg für die Liebe, die Brüderlichkeit, die Menschlichkeit. Ich will keine Feindbilder, keine Gotteskrieger, keinen Hass. Ich will kein Gegeneinander, sondern ein Für und ein Miteinander. Ich will die Welt umarmen, will von euch umarmt werden, will küssen, will knutschen, will schmusen, will streicheln, will verliebt sein, will beliebt sein, will viele Freunde haben, will jedermanns Freund sein. Ich will Menschen um mich haben, um weniger einsam zu sein. Will keinen Menschen sehen, um endlich alleine zu sein. Will endlich einen Deckel finden, um nicht mehr der Bock zu sein. Ich will gemeinsam sein, will gemeinsam alt werden, will reifer werden, will leben, um irgendwann sagen zu können, ich wollte leben und ich habe gelebt. Ich will hemmungslosen Sex, und zwar so hemmungslos, dass ein Porno mit Gina Wilde und jeder Sex davor und danach und egal mit wem und egal wann, wie Blümchensex aussieht, und zwar wie der von Maiglöckchen. Ich will endlich mal so gut aussehen wie Sebastian Winkler, will sonnengebräunt sein, will muskelbepackt sein, will eine tiefe, männliche, basslastige Stimme haben, damit mich der Tonmensch am Mischpult noch immer noch nicht noch basslastiger machen muss. Ich will endlich mal so tun, als könnte ich auch lustige Texte schreiben. Ich will auch mal 10 Punkte bekommen und die Jury mit lustigen Texten beeindrucken und ins Finale kommen und einen Slam gewinnen. Ich will Glück im Spiel, denn dann kann ich mir Liebe kaufen und die Jury und den ganzen Slam und Sebastian Winkler, der mir dann meine Texte schreibt, denn ich will endlich mal faul sein. Ich will nicht immer ich sagen, doch irgendwo muss ich auch mal anfangen. Will auch mal du sagen, aber du hörst mir gerade nicht zu. Ich will nicht aufgeben, will mein Ziel nicht aus den Augen lassen, will nichts verpassen, will nach vorne gehen, will nicht zurückschauen, will das Richtige machen, auch wenn es manchmal wie das Falsche aussieht. Ich will nicht kontrolliert werden, will nicht gelenkt werden, will wieder anfangen, ich selbst zu sein. Ich will meinen Raum, meine Wohnung, mein Cabrio, meine Frau, mein Haus, meine Kinder und mein Boot, und zwar genau in dieser Reihenfolge. Ich will reich und berühmt und Slam-Poet sein und dabei nicht merken, dass alles zusammen wohl nie funktionieren wird. Ich will mal wieder zurück in die Realität. Ich will wieder an meine Zukunft denken. Will mal wieder zufrieden sein mit dem, was ich tue, und mich nicht tun und mich nur zurücklehnen, weil es so läuft, wie ich es mir gewünscht habe. Ich will Geld für alle, will Drogen für alle oder für keinen. Will mal diktatorisch bestimmen, was für alle am besten ist, weil ich manchmal das Gefühl habe, dass jeder in sein Unglück rennt und anscheinend nur mir das auffällt. Ich will weniger sensibel und mehr Arschloch sein, denn dann klappt es vielleicht auch mal mit der Nachbarin. Will mal sagen dürfen, was mich alles ankotzt, ohne jedes Mal eins auf die Fresse zu bekommen. Ich will mal, dass mir jemand zuhört und ich nicht ständig allen anderen zuhören muss. Denn auch ich will mal über meine Ängste, meine Sehnsüchte und meine Probleme reden. Will mal meinem Vater irgendwann den ganzen Scheiß verzeihen, den er mir die letzten 26 Jahre angetan hat. Ich will nicht ständig über Liebe schreiben und dir verdammt nochmal endlich sagen, wie sehr ich dich liebe. Und ich will, dass du das endlich hörst. Und wenn ich ehrlich bin, bin ich eigentlich gar nicht so viel. Ich will, dass mein Leben weitergeht. Ich will weiterhin glücklich sein. Ich will sein, so wie ich bin. Und eigentlich brauche ich fast nichts zu wollen, sondern nur zu wünschen. Und zum Schluss möchte ich Danke sagen. Dankeschön.